Du, die mag ich nicht tun, du hast mir mal ganz gewaltig weh da. Bist du hübsch, bist du hübsch, bist du hübsch. Bist du hübsch. Bist du da zu was, kommt's? Wann ist es? Wann geboren? Wieso sind die Pferde so spart alle? Bist du hübsch, bist du hübsch, bist du hübsch, bist du hübsch. Bist du hübsch. Was wird zum Stadsel und Gettrupel? Ok. Ja, ich schau dir jetzt zum Kloß drauf, was? Ja, ich schau, was der David tut. Ich trete dich zu.